Die Welt hat sich verwandelt, verändert. Die Transformation durch Schumann-Frequenz steigt. Die Lichtenergie, die aus dem Herzen strömt, befreit. Das Licht bringt die Wahrheit in sich. Die Liebe macht's möglich. Du glaubst es nicht. Ist auch egal. Du wirst bis zum jüngsten Gericht warten müssen. Wenn du wartest, dass es besser wird. Es wird nie wieder so werden, wie es war. Es wird ganz neu. Alles werden. Warte, warte. Es kommt das Ende fürs Alte. Dann bist du dabei. Das Alte wird nie wieder neu. Nie wieder. Denn das Neue ist immer neu. Hat mit dem Alten nichts am Hut, nichts mit dem Alten zu tun. Warte, dann wartest du bis zum jüngsten Gericht, was jetzt schon vor der Tür steht bei dir. Wirklich. Die Welt hat sich verändert, für immer verändert. Mein Freund, begreife es doch, schau dich um. Was passiert? Die Menschen sind nicht mehr so, wie sie waren. Es macht keinen Spaß mehr, das, was Spaß gemacht hat. Es ist sichtbar, was früher nicht sichtbar war. Es ist fühlbar, was früher nicht fühlbar war. Es ist schmerzhaft, was früher keinen Schmerz bereitet hat, das Böse zu tun, böse zu sein und im Sumpf zu stecken, im Wald verirrt zu sein, mit dem Teufel ein Spiel zu haben, sich zu verkaufen fürs Geld. Macht keinen Spaß mehr. Das Neue wird ganz anders werden. Wunderbar, wunderschön, da wird nichts Böses sein. Und du sagst mir immer noch, es ist ein Traum. Dann wirst du wohl bald aufwachen müssen und sehen, dass der Traum, den ich dir erzähle, der Wahrheit entspricht. Denn die Welt hat sich verändert. Auch wenn die Symptome noch sichtbar sind, das heißt noch lange nicht, dass alles schon zum Besten wird. Merkt ihr das? Die Welt ist eine andere geworden. Die Welt ist jetzt neu. Eine neue Erde. Für neue Menschen. Für Menschen mit Liebe, mit Herz, Gefühl, für Geistwesen, hier im Körper im Fleisch, so wie ich, so wie du. Herzlich willkommen und hör auf zu glauben und zu hoffen und zu warten auf das, was nicht sein wird. Sein wird das Licht und die Liebe und die Wahrheit und vielleicht auch du wirst sein, wenn du das Licht und die Wahrheit und die Liebe annimmst und dich vom Vergangenen löst von dem, was dich hält, befreist und mit der Erde emporschneidest.